Willkommen zur zweiten Starterin. Sie kommt aus Bremen. Heißt Sie bitte auch ganz, ganz herzlich willkommen mit eurem Applaus. Hier ist für uns Lippi Punkstrumpf. Hi. Ich habe einen Text über Liebe mitgebracht. Und es ist wichtig, dass ich vorher sage, dass ich in einem Teil rappe, weil ich kann nämlich nicht rappen. Und wenn ihr denkt, das klingt voll komisch, ja, das soll rappen sein. Aber wahrscheinlich sage ich eh vorher noch, dass ich jetzt rappe, also war das egal, was ich gesagt habe. Mein Text heißt Herzschlag. Mein Herz schlägt. Mir auf den Magen kann das ganze Liebesgetu hier kaum noch ertragen. In dem einen Moment singt mir mein Herz die schönsten Lieder und im anderen singt mir mein Herz in die Hose nieder. Ja, ich weiß nicht, wen oder was ich gerade vermisse, aber ich glaube, ich bekomme bald ein Bänderriss, so sehr, wie ich mich danach sehne. Ja, alle um mich herum haben Partnerschaften, doch ich frage mich, wie sie es nur zu einem Partner schafften. Und jetzt kommst du auch noch und sagst, hm, ist es jetzt noch wirklich Zeit? Ich meine, ich sei jetzt ja auch schon Mitte 20 und mein Körper gehe auch langsam gehen Mittelmäßigkeit. Teilweise rieche ich ja sogar schon ranzig. Und sowieso meine biologische Uhr Tick-Tack, Heck-Tick-Tack, Tick-Tack, Heck-Tick-Tack, Puh! Und mein biologischer Wecker klingelt zum Gruß und ich stelle ihn auf Snooze, denn ich will noch nicht aufstehen. Ich will noch nicht auf wen stehen. Tick-Tack, Heck-Tick-Tack, Puh! Mein biologischer Wecker klingelt wieder zum Gruß und ich stelle ihn nochmal auf Snooze. Tick-Tack, Heck-Tick-Tack, Puh! Als mein biologischer Wecker zum dritten Mal klingelt, wache ich endgültig auf und bin von Erwartungen umzingelt. Ja, ich muss mich jetzt echt ranhalten, denn das wird von mir erwartet. Erwartet, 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 auch ob er wartet. Das bezweifle ich. Ja, ob er oder sie auf mich wartet, das glaube ich nicht. Doch plötzlich sehe ich dich und mein Herz schlägt schneller. Meine Gedanken drehen sich um dich wie ein Hubschrauber-Propeller. Mir wird so heiß wie in einer Sauna und ich wäre dir jetzt wirklich gerne saunah. Mein Gesicht wird rot und mein Herz bleibt kurz stehen. Doch ich bin hier keine Ampel und ich bin auch nicht tot. Deshalb fängt es noch, bevor ich grün werden muss, wieder anzugehen, bis es dann anfängt zu holpern, während Komplimente über meine Lippen stolpern. Ja, solltet ihr dich jemals wer beleidigen? Mein Herz würde dich jederzeit verteidigen, denn es schlägt nun für dich. Und dann schreie ich, ich will mit dir fünf Kinder! Und streiche zärtlich mit meinem Finger über dein Gesicht. Doch du, du spürst es nicht, denn das hier war bloß Tinder. Und plötzlich bist du weg. Ich habe dich einfach so weggewischt, als wäre ich Zebra und du nur ein Dreckfleck. Und jetzt bist du weg. Und ich bin wieder allein, allein, du bist weg. Und ich bin wieder allein, ein neues Gesicht. Doch ich traue mich einfach nicht, wen anzuschreiben, aus Angst dann doch wieder alleine zu bleiben. Ja, das macht doch eh alles keinen Sinn. Niemand würde mich so lieben, wie ich eben bin. Oh, welch ein Schmerz! Und während ich hier traurig motze, bricht mein Herz. Jetzt riecht es ja noch überall nach Kotze. Naja, so habe ich wenigstens nett gewürgt. Wenn wir schon mal beim Thema sind, Liebe geht ja bekanntlich durch den Magen. Dass sie am Ende dann scheiße ist, kann man also logisch sagen. Jetzt kommt der Reptile. Drum, wenn ich dich mit der Linke in meinem Magen jetzt endgültig erschlagen, ihn die Flügel klauen und dann wie im Flug abhauen, auf den siebten Himmel geschissen, ich fliege gleich ohne schlechtes Gewissen in den achten hinauf und scheiß auf die Welt drauf. Ist meine Suppe versalzt und spucke ich sie dir ins Gesicht. Verliebte Köche und so, gibt es bei mir nicht. Ich hau dich mit meiner Faust von den Socken. Du redest von Liebe, doch ich will nur mit dir zocken. Und hab ich dann Pech im Spiel, ist das Glück für die Hiebe. Und jetzt gib mir Geld, denn wer Glück hat im Spiel, hat doch Geld für die Liebe. Und dann eine schnelle Nummer, 112, Hiebeskummer. Und jetzt gib mir bitte keinen Kuss, weil mein Herz sich sonst wirklich schlagen muss. Ja, Liebe ist doof. Denn da, wo sie hinfällt, ist sie über irgendetwas gestolpert. Lieben ohne Hindernisse geht also nicht. Und der Einzige, der mich nicht verlässt, der bin ich. Ja, auch in den schwersten Zeiten bin ich stets bei mir geblieben. Drum hab ich jetzt beschlossen, ich werd nur noch mich selber lieben. Bis dass der Tod mich scheidet. Ich hab Scheide gesagt. Und wenn ich mir dann doch mal einen Laufpass gebe, ey, dann ist das okay. Denn Joggen würde mir eh mal wieder guttun. Und wenn jetzt mal wieder von mir erwartet wird, mich zu verlieben, dann werd ich diese Erwartung gekonnt von mir wegschieben. Denn so wie ich das seh, ist Liebe nicht ein Märchen zum Glück, sondern kein Märchen zum Glück. Und ich, ich bin auch keine gute Fee. Also hat niemand eins, zwei oder gar drei Erwartungen an mich frei. Ich baue mir mein Wolkenschloss so, wie es mir gefällt. Und ich will kein Märchenprinz mit Ross. Und ich brauch auch kein Held. Ja, verdammt. Ich bin nicht Schneewittchen. Und ich will auch keinen Prinz. Ich will viel lieber ein echtes Sahneschnittchen. Zum Beispiel von Linz. Das ist so eine Kuchenfirma. Und ich bin auch nicht ein Röschen. Und ich mag auch keine Röschen. Und ich bin auch nicht Cinderella, Ella, Ella. Denn mit Sportschuhen laufe ich schneller. Ey, verdammt. Das tut mir echt leid, wenn das jetzt deine Laune vermisst. Doch ich bin nicht die Schöne. Ich bin einfach lieber das Biest. Denn ja, das ist nun klar. Mein Herz, das schlägt zwar. Doch es schlägt nicht dich und auch nicht mich. Nein, es schlägt einzig und allein für mich. Fertig. Das schlägt nicht dich.